Nein. Du siehst aus wie eine Blume. Ich lege sie Ihnen vertrauensvoll an die Brust, mein Bester. Seien Sie zahm. Bin ich. Großes Indianer-Ehrenwort. Was hast du denn da? Wo ist denn Benny? Der hat gerade noch angerufen. Der kommt gleich zum Standesamt. Uhr Akropolis? Darf ich hier mal mitbringen? Onkel Franz, du darfst mitbringen, wen du willst. Heute sind keine Grenzen gesetzt. Just in time. I really feared to miss you. The plane was almost an hour too late, and I... You must be Helga. Hello, I'm Pat. Hello. I knew you would be surprised. Überrascht, you know? Ich habe extra gewusst in mein Deutsch für Daddy's Hochzeit. Ich bin perfekt jetzt. Ich hatte keine Ahnung. Lass dir das erklären, Helga. Ich fürchte, ich habe schon verstanden. Oh, ich bin so froh. Ich hatte so große Angst, ihr seid schon gefahren. Ich kann doch Daddy nicht heiraten lassen ohne mich. Ich hatte niemals erfahren, zu fahren, wenn Tante Betty nicht... Doch, shut up, for God's sake! Helga, lass uns fahren, bitte. Der hat eine Tochter? Hast du das gewusst? Totaler Lügenarsch. Ehrlich reisen. It's a travel agency. Over there. You go in, you sit down, you wait for me, and you don't move! Ehrlich, Helga. Besser jetzt als nach dem Standesamt. Komm, trink das. Wenn du genau überlegst, hat er doch immer einen etwas undurchsichtigen Eindruck gemacht. Aber du warst ja blind. Also, trink jetzt diesen Cognac, sonst tue ich es. Was soll ich ihm sagen? Schick ihn zum Teufel. Gern. Helga hat mich gebeten, dich zum Teufel zu schicken. Gute Reise! Na, du musst mich zu ihr lassen. Ich kann ihr alles erklären. Eins kann ich dir sagen, Helga. Wo eine Tochter auftaucht, da kommt unweigerlich noch ein ganzes Nest ans Licht des Herrn.